Au, bums, ich bin down. Vielleicht sollt ich wieder im Zeitraffer mache. Aber mann, geht e bissel schneller. Net, dass du einschlafst. Platinawall, ich geh jetzt. Weil ich glaab, das wird e guter Boden. Man groß wird er net. Und für Platinawall brauch ich Eisen. Meine Gatter. Aha. Ja, Canyon Stone. Hast du noch? Und die Sticks aus Obsidian. Wenn ihr Platz habt. Also, um das weiß ich. Bin ich wieder voll. Bei der Lämpchen. Blaue Lampenpreis bin ich. Gaslaternen brauch ich auch keine. Das lass ich auch da. Braucht er Glas? Wahrscheinlich, oder? Platinawall. Hab ich schon mal gebastelt. Was sagt ihr zu dem? Das ist halt Boden. Platina Roof. Aha, so was gibt's auch. Ja, ich weiß net. Mann, das sieht schon besser aus. Der Platinabodn, schwer zum Sagen, oder? Ich sag, das passt net. Fräulein Platina, bleib da. Platina Roof. Der hat mich freigeschalten. Der Kupferwall. Wie schaut der aus? Und aber gibt natürlich Copper Roof. Wer hätt gedacht? Ja gut, so ähnlich, gell? Aber ich glaub, mit dem sollt ma mal was bauen. So schlecht schaut's gar net aus. Aber halt Boden ungeeignet. Ich bleib bei dem da. 42 langen mir die. Wildwood. Ja, noch 40, dann langt das. oder? Sollt gleich wieder produzieren, oder? Okay, Bruder, jetzt leg ich los. Wir pflastern und prügeln. Also jetzt prügeln und pflastern. Selbstverständlich. Ich mein, bei dem Soundtrack, da muss ich pflastern. Da pflastert ich wie ein Süchtiger. Ja gut, ich rate mal dran zu, gell? Bis nix mehr geht. Hey, Schwein, auf dich hab ich gewartet. Hey, ich sag dir eins, ich mach's so. Wär möglich. Überzeugt, nicht möglich. So ein Fett ist wickert. Aber der passt. Ja gut, hat ja nicht so passt. Drei, vier Treffer hab ich pulverisiert. Ja gut, dann muss ich wieder mit den Händen runter. Aber hurtig tut die Kacke do. Wer geht noch hinten? Hallo, Schwein. Es wollte die Watsche haben. Pass auf, der Block bleibt da. Also, bumm, Vollgas. Jetzt hier unten. Pass auf. Der kommt doch in die Quere, gell? Oder möchtest du mal drumherum rattern, hä? Damit du ein bisschen Fortschritt siehst. Okay, fix. Hol meine Schuh san hi. Ja gut, do hab ich freie Bahn. Das konnt er plastern. Im vollen Galopp. Alter, wo hängt denn du? Na gut, im Grunde sind grad fünf Runden, gell? Wenn du freie Bahn hast und genügend Schnaps, kein Problem. Das ist Runde 1. Und das zweite Ründchen. Ich sag dir, drei Runden schaff ich. Dann sind die Schnaps fort. Und der Block da, den werd ich mit dem Bagger wegkriegen. Ohne Hütte zu zerstören. Ja, ihr seht schon, ein ewiger Kampf da. Gegen jede Witterung zählt nix. Und da rum. Da muss ich trotzdem mal gehen. Weil ich glaub, da soll es nicht bergab gehen. Also hinten raus ist es wurscht, gell? Ob bergauf oder bergab. Aber direkt an der Straße wär aber nicht so passend. Freunde, jetzt Vollgas. Ne, fix. 41. Ja, dann die Gerät nur mit Absicht. Damit du fertig wirst. So, wie gesagt, so schlecht war das gar net. Ich glaab, das Schlimmste hab ich schon. Seht das? In der dritten Runde bin ich schon. Bäm, der Castro gleich weg, du. Schwein schleicht her, gell? So, was hat er noch? 269. Hätt net ausgehn. War noch net mehr. Bedrock, Limestone. Wobei, da war noch was. Okay, fix. Jeder bremst ja auch schön. Jetzt habt ihr die blanke Absicht. Aber wenn du mal freie Bahn hast, dann geht's, gell? Dann fliegen die runter. Und Runde 4. So, da hat man noch ein bissel am Dreck. Also einmal komm ich noch drum herum. Aber dann den wir wieder craften. Wobei, warte mal. Wenn ich grad da bin. Ein Boxenstopp. Etwas wie bei der Formel 1. Zwischendurch mal nachtanken. Keine Steine mehr. Wo ist der Bedrock? Hab ich den durch? Der is fix. Der Schwein bringt dich aus dem Konzept. So, do hinten hoppert e bissel, gell? An dem grünen Zeig do. Okay, festhalten. Die letzte Runde. Bis der Weltmeister schafft. Alter, do war ich schon. Do hat er en Schädel. Wo sagt denn, geht's aus? Und ein Stück noch. Okay, Buam, hat gelangt. Ey, mein Platz hab ich. Und meine Straße auch. Und die Map sagt, gigantisch. Gott, schon wieso? Is ja fast größer als meine ganze Farm.